Aber einer muss machen. Ich kann es nicht glauben. Grant ist wirklich zu Colonel Autumn gegangen und hat die Genehmigung für ihre verdammten Effizienzrichtlinien erhalten. Alle Experimente werden mit dem vollständig aktiven Testsubjekt durchgeführt, um die Zeit für Wiederholungen zu reduzieren. Das ist barbarisch. Ich habe das alles dem Colonel erklärt. Nur weil die Augenbots keine echte KI haben, sind sie noch lange keine einfachen Maschinen. Aber anscheinend zählen hier nur Ergebnisse. Vergessen wir sowas wie ethische Vorgehensweisen und menschliche Behandlung. Langsam bekomme ich ernste Bedenken wegen der Leitung hier. Wenigstens kann ich mit dir reden. Was, Eddie? Alles gut? Eher nicht, oder? Etwas mehr Mut. Eddie, weiter geht's. Oh Gott. Wurm, ich hab schon gesehen. Eine Todeskralle. Kann ich mit die Todeskrallen auch nimmer? Die tote Kralle, wo is denn? Altmetall? Titrum? Kriegen wir nicht. Bei der Pixen. Raketen. Wer springt da rum? Wo ist der Eddie? Na, da ist er. Was war da drunter? Nagelpistolen. Die hab ich wert. Lenkgranaten. Nimm her mit. Überlastet? Toll. Geht das auch schon los. Pass auf, dann fressen wir ein bissel was weg. Oh Gott, wer liegt denn da? Lebst du noch oder schlafst du? Gewicht 7, das kannst du vergessen. Ein Ranger. Mehr Schutz wär schön. 15. Aber ich will ihn nimmen. Mittel, Mittel. Gewicht 26, 25. Moment, lass die da. Kein Mitglied der RNK mehr. Mir wurscht. Moment. Ich will am besten wieder anziehen. Kein Blöder kommen. Wie steht bei die Rüstung? Passt, oder? Das ist immer der Weg zu dem Sprengkopf. Geht der da rein, oder was? Du Heiliger, wir haben Hunger. Hey, drum da, was ist denn das da? Tunnelgräber. Hat sich ausgetunnelt. Schun is e Grub, Chauvin. Tunnelgräberhaut. Ich glaab, die brauch ich net unbedingt. Eddie, wie schaut's denn aus? Mit beiden Kräften drinnen, klar. Ja, da bin ich sowieso gefallen. Haust du doch. Hebt des do einer net, gell? Die Pfeifen. Pass auf. Da mal gezielt in die Schnauze. Jetzt geht das. Eventuell. Tunnelgräber, wo bist denn? Macht er nimmer. Ich hätt noch mehr Blei. Du, geh bitte nicht so auf da. Sag mal, Tunnelgräber. Liegt das Dynamit? Tun die da drinnen? Die Sau beißt mich. Scheiße. Fliehen. So, was haben wir? Noch Minen. Paar Splitterminen. Hau rein. Aha. Plasma mag ich net. Die Sau. Der Tunnelgräber bleibt da. Ich seh schon. Und das war gut. Jede Menge Schaden gemacht. Aber bin auch gut angeschlagen. Mehr Stärke, pfeif's mir rein. Überleben. Bringt das was? Schadenresistenz. Medikamentensüchtig, macht nix. Kuckuck. Im Tresor, tun die do rum. Was sagst du, kimmt der nicht um? Hängt der dort drunten, der bescheuert. Aber der Sprengkopf, is der do drin, oder was? Du Depp, bleib do. Da gibt's eine Mine. Eine gepflegte. Bumm. Den Spagat hat er hingelegt. Und fort is er. Wo is die Mine? Die weggekullert? Scheiße, wo is der Ausgang? Bumm, renn zu. Schraub mal Wunderkleber rein. Der hüpft doch auf die Baller. Bei den Ungeziefer. Das hab ich Mine, wo bist du gekommen? Nicht dein Ernst? Komm, ich befürchte, das schaffen wir nicht. Das ist einer zu viel des Guten. So einmal. Man könnte ja mit dem Stealth Boy. Wenn ich da durchschleich, ja? Können mir die wittern? Wie lang hält denn der? Oh, Scheiße. Hey, du, du Depp. Wo geht denn raus? Mir rechts am Tunnel. Sir. Es war eine Zeit lang ruhig. Dann drang das Signal deiner Maschine wie ein Herzschlag durch die Stille. Du hast dich durch die Städte der alten Welt und die Tunnels zwischen ihnen gekämpft. Jetzt kommt die High Road. Vergiss, was hinter dir liegt. Hier wird es schlimmer. Todeskrallen jagen die Gezeichneten und das, was im Untergrund lebt. Sie tragen falsche Versionen der Maske des Legaten Lanius, die Caesar für ihn angefertigt hat, auch wenn es zunächst eine Beleidigung war. Sie wurde aus Metall aus der Kluft gefertigt. Nicht mit Vorsicht und Stärke, sondern mit Hass. Das hält sie am Boden. Roh, effektiv, wie ihre Klingen, entfernte Spiegel ihres Legaten. Ein Symbol, an das sie glauben können, während die Kluft an ihnen zerrt. Der zweiköpfige Bär, Erenka, hat keine Symbole, so wie die Legion sie hat. Die Mitglieder verehren ihre Minen und ihren Sprengstoff, ihre Gewehre. Das ist ihre Religion. Tod aus der Ferne. Darauf sind sie stolz. Des trifft die gut. Die haben die gleiche Religion wie ich. Schmerz erschafft seltsame Verbündete. Der Hass des Bären und des Bullen auf dem Schlachtfeld hat sich gegen die Kluft gewendet. Wenige überleben. Viele Erenka waren schon hier, als die Zerstörung geschah. Haben die Straße nach Osten freigehalten. Aus Angst vor Caesar. Angst vor der Legion. Was ich meine? Den Hoover-Staudamm. Der Bär. RNK durfte ihn nicht so leicht erreichen. Long 15. Kanaan. Beides schlimm genug. Campbell. Caesar. House. Man könnte glauben, ihre Welt bestand nur aus dieser Mauer, die den Colorado staut, hätte ich nie darüber gesprochen. Aber als sie gefunden war, sah Caesar nichts anderes mehr. Die Mauer und die Flagge dahinter. Ein Symbol und für ihn eine Herausforderung. Und die Kluft, eine der Straßen dorthin. Die Legion hatte den Auftrag, diese Verkehrsader abzuschneiden. Der Bär sollte langsam ausbluten. Diese Art des Mordes ist ganz typisch für jedes Mitglied der Legion. Jetzt ist die Kluft Geschichte. Am Ende der High Road liegt Ashton, sein Silo. Diese Maschine bei dir, sie kann es öffnen, aufwecken, wie das in Hopeville. Bei der Wahrnehmung 4 von 6, haut nicht hin. Du kennst das Warum. Falls nicht, ich kenne es. Und das reicht. Zeigt, dass Vertrauen nicht zu weit Richtung Westen wandert. Du hast was Besseres verdient, weil du so weit gekommen bist. Wir gehen denselben Weg, tragen dieselben Farben. Ich will die Straße nicht rot färben. Wenn du mehr wissen willst, geh zur Kluft. Je näher du deinem Zuhause kommst, desto mehr Antworten erhältst du. Und diese Maschine. Des heißt, wir müssen mehr Richtung Kluft. Viele in der Mojave glauben, dass die Kluft nur aus einer Schlucht und Stürmen besteht. Das war nicht immer so. Es gab mal Leben, eine Stadt, weiter westlich. Ich meine keine Alte-Welt-Stadt wie Hopeville. Viel neuer. Du hast sie schon gesehen. Sie trug auch den Namen die Kluft. Sie war eine Straße aus dem Westen in die Mojave, eine Versorgungslinie, nicht nur Risse in der Erde. Für diese Straße war ein Kurier nötig. Du. Damals hast du die Straße mit dem Blick nach Osten gesehen. Die Kluft liegt in der anderen Richtung. Und wenn du sie erreichst und deine Augen versuchen, alles zu verstehen, zu Hause ist nicht mehr das, was es mal war. Alle Straßen führen wieder nach Hause. Vielleicht nicht zu deinem Geburtsort, aber nach Hause. In deinem Zuhause wirst du nicht in die Welt geboren. Hast du mir beigebracht. War ein Teil deiner Nachricht, ob du das so gemeint hast oder nicht. kann ein Ort in deinem Geist sein. Ein Moment, in dem du weißt, wer du bist, die Geschichte. Und es können Orte sein, denen du Leben einhauchst. Ohne dich hätte ich nie von der Kluft erfahren. Durch den Weg, den du wieder und wieder mit deinen Spuren hinterlassen hast. Nur du warst gewillt, die Reise hierher und zurück anzutreten. Ein harter Weg. Hast das Land vor der Kluft jahrelang am Leben gehalten. Das kann nicht nur ein Job gewesen sein. Es hat dir mehr bedeutet. Man hat nicht so viele Gefühle für einen Ort, wenn man dort nicht zu Hause ist. Das bedeutet alles, auch wenn du es abstreitest. Es zeigt, wer und was du bist, beweist, was hier geschehen ist. Du hast durch deinen Weg die Kluft am Leben gehalten. Sie ist aufgrund deiner Taten gewachsen. Siedler, Lager, die alte Weltstadt füllt sich. Chance auf eine neue Nation, einen neuen Anfang, eine neue Denkweise. Hättest der Mojave neues Leben geben können, eine Brücke zwischen Ost und West schlagen. Aber nicht mit etwas aus der alten Welt, mit etwas von dir. Nein, ich rufe mir nur die Geschichte ins Gedächtnis. RNK hat den Wert deines Weges erkannt, hat Anspruch erhoben, ob erwünscht oder unerwünscht. Wie überall in der Mojave. Und wo der Bär versucht, am Leben festzuhalten, kommt die Legion. Mit Nachrichten. Einige wurden durch Klingen überbracht, andere durch Kuriere. Du wusstest, was kommt, und ich weiß auch, was dir bevorsteht. Dieses Mal trägst du die Last. Geh Richtung Westen in die Sonne und geh weiter, bis sie untergeht. Dort werde ich auf dich warten. Aber erst mal en Aufstieg. Stufe 12. Pass auf, meine Schusswaffen gleich wieder ausbauen. Sprengstoff nehmen wir auch oft her. Dann haben wir gesagt, überleben, oder? Erhöht die Trefferpunkte. 36. Reparieren. Mach da zwei. Schleichen zwei. Passt, oder? Run and Gun. Bumm, macht Sinn.